Gärte? Gärte! So viele Flamingos, da ist das auch Wahnsinn! Und so viele Frauen sind fesche Weibern dabei! Da weiß man gar nicht, wann man hinschauen soll! Gärte! Wie viele Flamingos sind das bitte? Tofu! Jetzt ist es aber nicht mehr lustig! Gärte! Was derzeit Gärtensäu? Geh, helf mir ja! Zusammenhelfen! Da bin ich dabei! Na, baut's den Stimm, der Pferdl! Dann auf eins, eins, drei! Was? Gärte! Links, drei, zwei, eins, zwei! Was schabt denn da so? Hallo, ihr da unten! Flamingos? Oh, oh! Steckt die Gärte bei euch? Was? Ob die Gärte bei uns steckt? Na, die zwei braucht's nicht, Frank! Jesus! Jesus! Schaut's euch das an! Habt's das zählen? Nein! Da gibt's was viel Unglaublicheres! Unglaublich! Da hat's ja... Geh, geh, mir noch! Geh, geh, mir noch! Die werden die Gärte gefunden haben! Gärte! Ein Hut! Ein Stock! Ein Damen und ein Rock! Geh, bleiben! Na gut, da bin ich falsch! Das ist sicher klar, da brauch ich nicht langschauen! Excuse me, can you show me... Da waren rechts! So viele Pinguine! Nur wegen der Gärte? Aber nein! Wegen den unglaublichen Angeboten! Servus, grüß!